freilich. Hier ist Feuer. Machen die hier. Martinsfeuer. Wahrscheinlich. Das ist immer noch Brücke. Ja, hat schon wieder viel Wasser. Das ist relativ viel, ja. So, wir sind angekommen auf dem Stellplatz in Schuld. Was macht der Kleine? Ja, hat seinen Winterpulli an, standesgemäß zum Wetter. Ne? Uiuiui, gleich wird's warm. Uiuiui, wird gleich warm. Wir gehen jetzt mal hier ans Wasser gucken. Es ist relativ viel Wasser in der A momentan. So, gucken. Wie schaut's aus? Ja, da kannst du jetzt schön Bötchen fahren mit dem Kanu. Da kommst du ja nie rein und nie raus. Na, die da hinten, wo wir gesehen haben, die fahren ja. Ja. Die hatten ja die Kanus da im mit dem Start. Kajak schon ein bisschen Ahnung haben zu fahren. Also kannst du nicht mit unserem Plastikflößchen da drauf fahren. Nö. Übrigens ganz schön breit jetzt hier. Ja. Also kannst du nicht durchlaufen im Moment. Nee. Das geht mit der A ganz schnell. Das. Wo die Wasser herkommt. Wo deren Wasser herkommt. Ja. Der Ursprung. Ich gehe mal zu den Toiletten. Heute Abend gibt es auch Pilze. Hier gibt es viele Pilze in den Wiesen. Champignons. So, dann gucken wir mal. Ja, schon krass, wenn man so überlegt. Hier standen so viele Häuser. 120 Häuser sind weg oder 110. Und ein paar haben es dann überlebt, das Hochwasser. Und ob die stehen bleiben dürfen, sagte mir die nette Dame, ist auch noch ungewiss. Tja. Ja gut, hier Entleerung. Damendusche. Okay, 2 Duschen. Herren-WC, Damen-WC. So, unsere Freundinnen sind auch angekommen.
Und das Wetter spielt auch mit. Die Sonne kommt ein bisschen raus, hat gerade eben eine Stunde geregnet. Und ich würde sagen, können wir heute Abend schön Feuer machen, werden ein bisschen was grillen. Ist auch hier erlaubt mit einer Grillschale, kein Problem, muss halt nur nachher alles wieder entsorgen und keinen Schmutz hinterlassen. Kann man sich schwer vorstellen, wie schön es ist sein. Und es hat schöne Farben, also jetzt ist das Licht schön. Da hätten wir jetzt hier die Abendsonne, ne? Ja gut, ist ja egal, die Sonne ist jetzt auch nicht mehr ewig hier. Nee, nee. Ja, ich mache ja wieder YouTube-Video. YouTube. So, ich glaube, hier die Brücke, die war auch massiv beschädigt. Wird auch alles neu gemacht. Was? Doch, irgendwo haben wir eine Säge mit. Ja, jetzt nicht. Im Auto. Feuertonne ist auch da. Ja, auf jeden Fall. Da reden wir doch auch mit. Ja, da musst du nicht platt, das ist funktioniert. Greif zu. Ja, die haben auch Feuer, das ist schön an. Haben wir denn Feuer? Bisschen Holz? Ich will nicht zu viel machen. Also, lass das erstmal. Das hast du zu viel. So ist warm, ne? Alter Hund. Brauchst du nicht. Aber dass du dich nicht hinsetzen kannst, dass du immer stehen musst, Hund. Du kannst doch eigentlich sitzen. Und du kannst es dir gemütlich machen. Aber du machst es einfach nicht. Dann denkt sie, der hört nur bla bla bla. So, hier drin gibt es ein bisschen Pizza, Stückchen, Baguette, wie auch immer. Und draußen wird gegrillt. Ja, wir werfen das auch immer. Wir planen dann so und dann machen wir da einen Stopp und dann da. Aber das kannst du immer nur vor Ort entscheiden. Du kannst in dem Moment entscheiden, wie du drauf bist und sagst, okay, ich habe jetzt Lust, noch lieber 400 Kilometer zu fahren, als dass ich hier irgendwo sitze. Ne? Ja. Genau. Man ja noch nicht. Nee, das weiß man nicht. Aber auf der Hinfahrt kann man ja Wanderung nehmen, weil A ist es umsonst und B ist es noch ein bisschen weiter hoch. Das war ja 20 Minuten, war das nur 20 Minuten an der dänischen Grenze. Also wir waren ja so schnell über Dänemark an der Grenze drüber dann. Moin. Neblig ist es. Aber super gut geschlafen. Wir haben jetzt 10 vor 8 und jetzt mit dem Senior eine kleine Runde gehen.
Und dann erstmal einen Kaffee trinken. So schaut's aus. So, jetzt geht's wieder Richtung Heimat, Richtung Bonn. Es ist noch neblig, der Nebel senkt sich und bald kommt dann auch schon die Sonne wieder raus. Hier? Geradeaus, ja. Da sind wir In 1,4 Kilometer halblinks abbiegen auf Hauptstraße. Das ist halt wirklich ein bisschen was von Norwegen hier gerade, ne? Mit dem Tunnel ja. und dem Nebel. Krass. In einem Kilometer halblinks abbiegen auf Hauptstraße. Ne, das ist wahrscheinlich Schnee. Das ist schon echt krasse Stimmung hier mit dem Nebel.